Alexandra, frage die Karte, zeige mir einen Weg. Einen wunderschönen guten Morgen zusammen. Heute Mittag 15 Uhr kündige ich euch das Neumond-Orakel an. Nächste Woche ist Neumond, ich glaube am 3. Und jetzt gucken wir mal, was wir heute fürs Kollektiv gesagt kriegen. Bewahre deinen Glauben. Und wir haben hier noch die Unterstützung. Hier geht es um unseren Mindset. Ne? Es gab vielleicht Zeiten, da hat sich einiges verändert. Es waren Herausforderungen pur. Und hier werden wir einfach daran erinnert, dass wir wieder Richtung aufnehmen in Positivität, in Verbundenheit. Ihr wisst ja auch, der Glaube kann Berge versetzen. Die Wiederverbindung ist hier sehr wichtig. Hier kündigt sich auch ein Happy End an, obwohl man es im Moment gar nicht sehen kann. Und wir sollen einfach wissen, dass unsere Einstellung vieles ändert, auch unseren Alltag. Ne? Wenn wir in Pessimismus sind, dann ist das Leben auch nicht so angenehm. Und wir dürfen jederzeit hier auch mit Unterstützung rechnen. Hier übernimmt man sehr viel Verantwortung. Man kümmert sich um alles. Ja? Hier steckt trotzdem eine Lebenslektion dahinter. Wir können nicht alles alleine schaffen. Und um Hilfe bitten ist auch so eine Sache. Ne? Das kann nicht jeder, aber es geht um die Lektion, dass man auch lernt zu bitten. Ne? Es gibt vielleicht mehrere Bereiche, wo man Unterstützung bräuchte, aber man redet sich eben lieber ein, das schaffe ich schon, ich mache das, ich lasse mich herausfordern ohne Ende. Meine Kräfte sind vielleicht schon weg, aber hier kommt Unterstützung. Es kann sich hier tatsächlich um die Finanzen drehen oder auch einen Rat von jemand oder eine Tatkraft, die wir einfach benötigen. Okay, schauen wir ein bisschen weiter. Da fällt mir gerade auch ein, man sagt doch so, ich falle bald vom Glauben ab und so. Also da wieder für Verbindung sorgen, für Verbundenheit zu oben. Hier zeigt sich tatsächlich das kleine Geld, die kleineren Bereiche, die hier auf der seelischen Ebene Glück erfahren wollen. Ein Umstand, wo man vielleicht auch braucht jetzt, ne? Also wo man etwas zugeworfen kriegt, was einen bereichert, was einem die schöne Seite von allem wieder zeigt. Jeder hat ja was anderes, mit dem er unterstützen kann. Ne? Der eine hat ein offenes Ohr, der andere einen guten Rat, der andere hat tatsächlich die Fähigkeit, eine Bereicherung an sich zu sein. Ne? Hier ist eine Situation, da trägt man einen Konflikt auf der Seele und mit sich, der sehr hindernd wirkt für einen. Möglicherweise kommt man an viele Herausforderungen oder Hindernisse auch dran und man hat es satt, dass man immer für sich einstehen soll. Hier nagt die Maus den Berg weg. Wunderschön. Hier kommt etwas, mit dem wir nicht rechnen. Es kommt aus einer Richtung, mit der wir nicht rechnen. Und genau dieses holt uns ein bisschen aus dem Gefühl raus, isoliert zu sein, nicht weiterzukommen, die Mauer nicht sprengen zu können.
Das kann jetzt hier die Selbstständigen betreffen oder aber auch alle, die mit den Ämtern und Behörden was zu tun haben. Hier ist eine Wende irgendwo. Hier ist auch etwas, was noch nicht offen ist oder noch nicht sichtbar. Hier hat man sehr viel investiert von sich für jemanden. Es kann auch ein Gegenüber sein. Die Selbstliebe ist hier angezeigt. Wo hat man einen Konflikt mit sich selbst, weil man nicht in der Selbstliebe ist oder sich die selber nicht geben kann? Es zeigt sich hier auch die Liebe zu einem Gegenüber. Und ich sehe trotzdem, dass da was nicht frei fließt, weil es Situationen gibt, wo Dinge nicht geklärt sind, wo irgendwo der Giftstachel sitzt. Konfrontationen auch mit der Vergangenheit. Es kann ja auch sein, dass die Karten sagen, glaub wieder an die Liebe. Hier sind so Herausforderungen und Verstrickungen auf unserem Lebensweg. Die können schon lästig sein. Ne? Da ist das bewahre deinen Glauben ganz richtig gesagt. Ja, hier ist tatsächlich, guckt euch das Personengewurschtel mal an, ne? Das mit so wenigen Karten. Ja, man, die Elternthemen, die Themen aus der Vergangenheit, der wir mit anderen Menschen konfrontiert wurden. Wir haben die Kinder dabei, ne? Die Ahnenthemen vielleicht sogar. Ne? Und hier möchte sich etwas zeigen, was verbindlich Leidenschaft ins Leben bringt, wo man auch untereinander sich verbunden fühlt, wo man Hindernisse überwinden kann in diesem Bereich, dass man sich an andere nicht mehr rantraut oder andere nicht im Leben haben will. Hier liegt ein schicksalshafter Neubeginn, wie so oft. Es kann hier auch eine Situation sein, wo man eine Trennung erlebt hat von einem Menschen, von einem Partner, von einem Gegenüber, wo das Herz auch gelitten hat und es sehr viele Wege gab, um wieder ins Gleichgewicht zu kommen. Aber hier sind so Reste, die Konflikte mitbringen und die nicht richtig ermöglichen, sich auf etwas Neues einzulassen, etwas, was der Seele gut tut. Man hat hier unten immer das Gefühl, das wäre alles mit Arbeit verbunden. Tatsächlich ist es oft auch nur eine Sache der inneren Einstellung. Es geht natürlich auch an alle, die hier ein Arbeitsthema haben. Beruf, Berufung. Hier sieht man eine neue Möglichkeit. Hier sind gute Energien, auch verbunden mit dem Geld, das hier stimmt. Und ja, ein Tag, wo man auch so, was heißt Tag, die Orakel sind zwar am Tag, aber sie gelten nicht nur an dem Tag. Hier geht es einfach darum, dass man sich in seine Stabilität begibt, ne? Dass man sich wieder ausgeglichen fühlt, dass man Halt hat. Hier im Glauben, hier in anderen Personen und auch an die guten Dinge, die sich immer wieder neu zeigen. Hier ist eine große Verwundung aus der Kindheit, die
auf dem verbindlichen Bereich dafür gesorgt hat, dass man nicht so sein kann, wie man will. Jetzt schauen wir noch, was uns die Seele heute sagen möchte. Die Spiritualität, hier habt ihr: bewahre deinen Glauben. Nimm dir Zeit für deine Spiritualität. Die Träume werden hier angesprochen, die Ahnungen. Alles, was euch da in diesem Bereich interessiert, dürft ihr ausweiten. Manchmal arbeiten wir so viel, dass wir uns diesem Teil auch nicht richtig widmen können. Und hier haben wir tatsächlich unten noch den inneren Konflikt, ne? Hier wirkt man ab für und wider. Wo kommt man einfach nicht über diesen Berg drüber? Also abgeben ist hier auch angezeigt. Ihr Lieben, ich wünsche euch einen schönen Sonntag. Bis heute Nachmittag.